Also das Thema NS-Vergangenheit des FC St. Paulis, aber auch generell die Beschäftigung mit der NS-Zeit sehe ich als absolut zentrale Aufgabe, auch als Bildungsreferentin. Genau, die Geschichte vom BAM, Bildung am Millantor, ist ja total eng mit mit der Lebenswege-Ausstellung verbunden, weil das quasi der Gründungszeitpunkt des Projektes war. Fabian Fritz, mein Kollege und auch Leiter von dem Bildungsbereich hier im Museum, hat sich damals überlegt, diese Ausstellung gibt einfach so viel her, dass es sinnvoll ist, dazu auch ein Bildungsangebot zu machen. Und damit war das der erste Workshop vom BAM. Wenn heute Jugendliche zu uns kommen und diesen Workshop besuchen, dann steckt immer schon so ein bisschen im Titel oder da wird auch schon so ein bisschen so angeteasert, dass es hier nicht nur eine rein linke Vergangenheit gibt. Trotzdem sind sie oft, wenn wir mit den 8 Biografien, die auch in der Lebenswege-Ausstellung zu sehen sind, wenn wir mit denen arbeiten in dem Workshop, sind sie doch ganz schön auch zum Teil geschockt, kann man sagen, oder doch überrascht mindestens. Das ist tatsächlich das Interessante an der Arbeit als Bildungsreferentin im Fußballkontext ist, dass viele Jugendliche nicht unbedingt wegen der Themen hierher kommen, sondern weil sie hier ins Stadion kommen. Das Stadion als Ort für Bildungsarbeit hat eine echt hohe Anziehung. Also es gibt in der Bildungsarbeit, gibt es so den Konsens, dass Demokratieerziehung auch Erinnerung heißt. Also wir haben ja alle selber in unserer Biografie eine eigene Historizität und es ist ja auch für eine Demokratie total relevant, dass wir uns nicht im luftleeren Raum bewegen, sondern auch wenn wir uns als politische Subjekte im besten Fall verstehen, immer in einem Aushandlungsprozess sind mit dem, was um uns herum passiert, in einem Alltäglichen. Und genau diese Aushandlungsprozesse können uns zum Teil auch nicht gefallen und dann gibt es auch Möglichkeiten, wie wir uns dann wiederum kritisch zu aktuelleren, größeren Bewegungen oder sowas verhalten. Und in dem NS-Workshop, den wir hier haben, der sich jetzt erstmal um den FC St. Pauli dreht, aber mit den 8 Biografien. Und das finde ich ist ein ganz zentraler Moment auch in dem Workshop, der dann wieder diesen Bogen zur Demokratieerziehung und zu dem, was es heute ausmacht, sich noch mit diesem Thema zu beschäftigen, schlägt. Nämlich, wenn wir uns gar nicht verhalten, dann wird auch nichts in unserem Interesse passieren, sondern vielleicht sogar auch stark gegen uns oder gegen unsere Werte. Und das ist so ein ganz zentrales Learning aus diesem Workshop. Also mit dem Näherkommen des Holocaust-Gedenktages, aber auch Feiertagen wie dem 8. Mai, genau, merke ich schon, dass ich mich, aber auch viele andere Menschen sich nochmal näher mit der Zeit und mit den Themen beschäftigen. Und was ich schon auffällig finde, aber auch durch einen politischen Diskurs, der die letzten Jahre immer stärker geworden ist, auch eine Auseinandersetzung mit den Kontinuitäten. Und da müssen wir in Hamburg ja traurigerweise gar nicht so weit zurückdenken. Das ist ja der Oktober letzten Jahres, wo wir hier und da muss man sagen, also es gibt viele Situationen, aber das wurde medial halt auch aufgegriffen, wo ein 26-jähriger Student mit einer Kippa zur Synagoge, auf dem Weg zur Synagoge von einem Menschen mit einem Spaten niedergeschlagen wurde. So, genau, so konkrete Tage, konkrete Angriffe, Vorfälle kommen auf jeden Fall immer so in meinen Kopf und machen nochmal klar, was es eigentlich auch für Kontinuitäten seit der NS-Zeit in Deutschland gibt. Und dann denke ich aber auch daran, wie, keine Ahnung, die Zeit letztes Jahr eine Umfrage gemacht hat, wie viele Deutsche sagen würden, dass für sie die Auseinandersetzung, also wir jetzt echt mal aufhören können, immer über die NS-Zeit in Deutschland zu reden. Und das war knapp die Mehrheit. Ich denke, diese Aufarbeitung der NS-Zeit in Deutschland kann nicht abgeschlossen werden. Nee. Also weder für die Bildungsarbeit, noch für mich persönlich, noch für den FC St. Pauli muss es einen Auseinandersetzungsprozess damit geben.